Links 3, lang, öffnet sich 4. 100, Sprung und Sprung. Dann links 3, lang, öffnet sich 3, in links 3. Haarnadel rechts und links 3, lang, nicht schneiden. 40, rechts 4, scharfe Kurve, in links 2, Handbremse. Rechts 2, nicht schneiden. Steine innen. Dann links 4, öffnet sich, in rechts 5. Rechts 3, in links 3. 60, links 4, auf Asphalt. 40, Haarnadel rechts, dann Haarnadel links. Rechts 3 und links 4, scharfe Kurve, Pfosten aus. 40, öffnet sich, in links 5 und Schikane rechts links. Rechts 4 und 40, links 3, Bürgersteig, öffnet sich 4, dann links 4. Rechts 4 und links 5, Barriere aus. 60, Haarnadel links, Handbremse. Dann Haarnadel rechts. Dann links 3, durch Tor, auf Schlamm. 60, rechts 5, scharfe Kurve 4. Dann rechts 3, in links 2, Handbremse und rechts 3. 100, links 4. Öffnet sich 5 und links 3. Links 5, in Haarnadel rechts. Dann links 4, in rechts 4 und Haarnadel links. 60, rechts 4, öffnet sich 5, auf Kuppe, durch Tor. Und rechts 5, in links 2. 60, rechts 4, lang, öffnet sich 5 und Sprung. 200, Sprung. Links 3 und rechts 2, scharfe Kurve. Links 2, Bodenwelle. Dann Sprung, in rechts 3 und links 2, Ziel.